Lenzfahrt von Konrad Ferdinand Meier Am Himmel wächst der Sonne Glut, Aufquillt der See, das Eis zersprang, Das erste Segel teilt die Flut, Mir schwillt das Herz wie Segeldrang. Zu wandern ist das Herz verdammt, Das seinen Jugendtag versäumt, Sobald die Lenzes Sonne flammt, Sobald die Welle wieder schäumt. Verscherzte Jugend ist ein Schmerz Und einer ewigen Sehnsucht hort, Nach seinem Lenze sucht das Herz In einem Fort, in einem Fort. Und ob die Locke dir ergraut Und bald das Herz wird stille stehen, Noch muss es, wann die Welle blaut, Nach seinem Lenze wandern gehen.